Maggie from Austria. Das ist Maggie aus Österreich. Ich möchte dieses Video, I want to like to do these videos in German and in English, in Deutsch und in Englisch, because people ask me to do this. Ich wurde gefragt, dass ich es auch in Deutsch mache. Es stresst mich ein bisschen. It's stressing me a bit because it's thinking about the painting and talking in English and in German, weil ich muss mich konzentrieren, wenn ich was mache und dann trotzdem auch noch reden dabei. ich habe einen neuen Föhn. I've got a new hair dryer, a small one. I tried to find these small ones, ein kleiner. Ich habe versucht, ihn zu finden. Es war gar nicht so leicht. Es ist aber, glaube ich, nicht der, den die anderen Pura benutzen. I don't think that's the same that the others. You have such a cool hair dryer. It's from Drew Barrymore, but we can't get it here. Die in Amerika haben einen coolen Föhn. Der ist irgendwie von Drew Barrymore, aber ich konnte ihn nicht kriegen. I couldn't get it here. So, let's see. Schauen wir mal, welche Farben wir genommen haben, welche Farben ich geplant habe. Und wir probieren den neuen Föhn aus. Let's see what colors we have to try the new hair dryer. So, I've got Phthalo Turquoise. Ich habe Phthalo Turquoise von Dyla Rowney. Mein selbst gemixtes, ein self-mixed blue, blau. Es ist irgendwie blau und ein bisschen schwarz drin. It's blue and a bit of black in. This is Love Art Cobalt Blue, Kobaltblau von Love Art. I bought at Gerstecker. Ich habe bei Gerstecker gekauft. Prism Violet from Liquitex Basics. Iridescent Copper Pebeo. A self-mixed yellow, ein selbstgemischtes Gelb, auch irgendwie Gelb und Weiß zusammen. Yellow and White together. And Titanium White Atina. Meine Farben sind entweder mit Overtroll gemischt. My paints are mixed either with Overtroll or with Glue oder mit PVA-Kleber oder mit Acrylic Binder oder mit einem or with an Acrylic Binder. Like Fiona's Recipe, so wie das Rezept von Fiona. So, let's see how to do these German-English things. Schauen wir mal, wie dieses Deutsch-Englisch weitergeht. Vielleicht mache ich so, dass ich ein deutsches Video mache und ein englisches Voice-Over. Maybe I do a German video next time with an English Voice-Over or the other way around. Oder andersrum, Englisch und mit einem deutschen Untertitel, oder ich mache zwei Videos, oder ich do two videos. I think this is a bit complicated to talk in German and in English. Ein bisschen kompliziert, in Deutsch und in Englisch zu sprechen. Es ist wie der eigene Simultanübersetzer. It's like being your own simultaneous translator. So, let's see. First color, Phthalo Turquoise. Erste Farbe, Phthalo Turquoise von Dyla Rowney. Die Dyla Rowney Farben habe ich bei Thalia gekauft. I bought these at Thalia. It's a bookstore here. So, schauen wir mal. Let's see. Manchmal spucken die Farben. Sometimes air is coming out of the bottle, so better to have a Napkin at your side, so schau, dass immer ein Zebra da ist, damit nichts auf dein Gemälde drauf kommt. Ja, und ich habe es gesagt und es ist passiert, dass er dann der Drop Things. So, wenn sowas passiert, ich blase sie mit dem Föhn aus. If something happens like this, I mean, I'm blowing it out with the hair dryer, but you can just put your finger in, steck einfach deinen Finger, berühre leicht mit dem Finger die Farbe, schau, look, see, and it goes away. Wenn da irgendwo Punkte sind, if there are drips you don't like.
Sometimes you can't get rid of. Manchmal kriegt man es nicht ganz weg. So. Wo war ich? Also das war dieses Love Art Cobalt Blue, dann Prism Violet von Liquitex Basics. Das ist so eine schöne Farbkombination. This is such a nice color combination. Maybe a bit more, vielleicht ein bisschen mehr davon. Und dann Iridescent Copper von Pebeo. Die Pebeo Farben, wo habe ich die gekauft? Pebeo. I don't remember. Vielleicht habe ich sie bei Amazon gekauft. Maybe I bought them at Amazon. Oder die bekommt man auch beim Gerstecker oder beim Bösner, glaube ich. So, das nächste ist dieses selbstgemischte Self-Mixed Yellow, Gelb. Ist irgendwie ein Gelb und ein weißer Yellow and a White. To make it more fresh. And topping it off with Titanium White, Athena Glow und ganz zum Schluss Titanium Weiß von Athena. Und jetzt hoffen wir, dass genug Farbe ist. Now we hope it's enough paint. Pop the bubbles. What do you say in German? Wenn du die Bläschen loswerden willst, einfach mit einem Butangas. Es geht auch ein, so ein Küchen, wie soll ich sagen, wenn du Crème Brûlée machst, also ein, ich überlege mir, wie es heißt. Wie heißt das? Wie schaut das Kleine aus? Habe ich noch einen irgendwo? So ein kleiner geht auch, aber die muss ich so oft nachfüllen. So, also wünscht mir Glück, wish me luck. Das ist still a bubble, da ist immer noch ein Bläschen. Die Bläschen will ich weg haben, damit sie sich nicht unter die Farbe mischen. To get rid of the bubbles so that they don't go under the colors and make and change your composition. So, das ist halt eben dieser neue Föhn. Der geht nur auf warm, also wir werden es ausprobieren. It's only on hot setting, usually I do on cold setting. Normalerweise benutze ich es nur in auf kalter Stufe, damit die Farben nicht verbrennen, so that the colors don't burn. Let's see, schauen wir mal. Du fängst ganz oben an, you start high up and see if the color is moving und schaust, ob die Farbe sich bewegt und gehst dann langsam runter and then you go slowly down. Eingetaucht in der Farbe. Schaut ein bisschen so aus. I think I just touched it here. Let's see. What we can do. Gefällt mir eigentlich ganz gut, I like it. Just don't like this part and this part. Let's see what we can do. I know if you blow over, ich weiß, wenn ich jetzt drauf blase, dann wird sich das alles vermischen und getting muddy und irgendwie muddy sein, sie dreckig werden, die Farben. Blase vorsichtig. Oh, I don't like this here.
Das gefällt mir gar nicht, aber ich habe nicht genug Base Paint. I don't have enough Base Paint. It's better to make more Base Paint. Es ist besser, dass ihr mehr Base Paint macht, weil dann kann man das einfach mit einem Stick runtergeben, to stretch it off with a stick and put more Base Paint, but I don't have one. So, let's see. Blättern ein bisschen mehr Form geben, to shape the petals a bit. Be careful that you don't hang your boobs in. Seid vorsichtig, dass ihr nichts reinhängt. Ich merke schon, sagte sie, und hängt dir was rein, oder was? Sehr schön, dieses Lila ist super, the purple ist super. Was soll ich mit dem da machen? Wenn ich nochmal Farbe drauf gehe, if I put some more color, it will change the composition. I like this part so much. Das gefällt mir so gut. Es ist wie ein Sonnenuntergang. Also vielleicht können wir es noch retten. Maybe we can save this. So Zellen sind da nicht so viel, there are not so many cells, because I didn't use DecoArt 24 Karat Gold, weil ich nicht dieses DecoArt 24 Karat Gold genommen habe. So zwischendurch werde ich mal die Tropfen wegmachen. Das ist ganz wichtig, damit euch das Design nicht runterrinnt. Be careful. Just scrape your drips, because your design will change if you don't, because the drips, they drag the paint down, die Tropfen ziehen die Farbe nach unten. Ich mache auch gleich meine Seite ein bisschen on the side, fix it on the side. Das ist so eine schöne Farbkombination, such nice color combination. So, ich sehe da was Weißes, das mir nicht gefällt. Was mache ich mit diesem Blütenblatt? Das hat auch nicht viel Farbe. Vielleicht kann ich da mal ein bisschen mehr machen. Wenn du Blütenblätter hast, wo sehr viel Base Paint ist, was? Das sagt man Basisfarbe, dann kannst du einen Torch nehmen und dann sollten so Zellen noch entstehen. Das gefällt mir nicht. Ich habe nicht viel. Können. Probieren wir lieber studieren, sagen sie. In German you say, to try is better than study.
viel Geld. Schauen wir mal, was das wird. Und ich schreibe die Farben auch in die Videoerklärung. I'm gonna write the colors down in the description box. It's raining outside, do you hear that? Es regnet draußen, hört ihr das? Mein Mitgefühl an alle Deutschen, wo es Überschwemmungen gibt. Did you hear about the German, how do you call it, when there's so much water coming down and everything is flooded? Später now. Fällt mir besser. Bisschen groß vielleicht. Deswegen macht es noch größer. Oh my dear, I'm just drying it. Trying to shape it a bit. Versuche es ein bisschen zu verbessern. Aber ich glaube, es wird nicht besser, es wird schlechter. Jetzt gefällt mir wieder dieses nicht hier. Keine Farbe mehr, so. Also wenn euch was nicht gefällt, if you don't like something, just make a new petal, könnt ihr immer ein neues Blütenblatt noch machen. Manchmal ist der erste Versuch der beste, also man sollte dann einfach es so lassen. Sometimes the first try is the best. And you should leave it and not mess with it. Please tell me in the description box, bitte sagt mir in der Beschreibungsbox unter dem YouTube-Video, wie euch das gefällt. Auch dieses Englisch-Deutsch, vielleicht sollte ich wirklich Deutsch und Englisch extra machen. Tell me how you like it, that I do it in English and in German. Was mache ich mit dir? What do I do with you? There's this blobby thing here in the middle. Let's make it better. Making another petal, soll ich noch ein Blatt machen? Wir machen das Ganze einfach neu. It's like doing it. Painting new, experiment.
Prism Violet war eine gute Wahl. Prism Violet was a good choice. I like it. Schaut vielleicht ganz gut aus. Bisschen ein Kontrast drin. Vielleicht sollte ich versuchen, diese Blätter einzeln zu machen beim nächsten Mal. Na, jetzt regnet es schon ziemlich stark. It's raining outside. So, I'm gonna leave it. Ich lasse es jetzt so, sonst mache ich es noch kaputt. Nur nochmal die die Tropfen rundherum, weil es zieht euch wirklich das Design runter. Just scrape the drips. Scrape early, scrape often. Immer wieder. And then fixing my sides now and then giving you a closer. Mache ich noch meine Seiten und dann kriegt ihr noch ein closer. Wirklich eine schöne Farbkombination. Und ihr könnt wirklich so lange ein neues Blatt drauf machen, bis es euch gefällt. You can change your painting until you're happy. So, thank you for watching. Danke euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Until next time. Bye. Tschüss.